Ey Mann, ihr Kronhurensöhne, ja, ihr könnt doch sowieso nur campen, also traut euch doch mal zum One-on-One gegen mich, das zerfetze ich euch doch sowieso. Hallo zusammen! Hallo! Sali. Hallo! Also hier ist mal der Cletus von Crown Crew und dabei haben wir noch. Der Howie von Pixel. Ey, Scheiße! Okay, also der Scheiße, und bei welchem spielt der mit so? Nicht bei der Pixel Crew. Ey, ich muss schon wieder lachen, wenn ich das feile da, Mann! Ich war schon laut gewesen. Ja, die habt es eh schon erkannt. Ich meine, der Swiss, wenn man jemanden ständig hört lachen, dann ist es CR. Das müssen wir jetzt fangen. Ist immer schön, so fröhliche Menschen zu treffen. Also gut. Nein, ich möchte doch kurz noch schnell ein bisschen informieren, was ihr hier seht. Und zwar haben wir gestern Xbox Crown Crew haben wir 6 gegen 6 gespielt online, hat sich gerade schön ergeben. Und da haben wir doch ein bisschen gegeneinander gefightet. Zuschauen tut ihr dem Trapbeat, wo ich auch dabei war. Und die ganze Liste seht ihr dann natürlich am Schluss. Oh, du bist Und im Trapit gewesen? Ja, voll. Okay. Leider haben wir einfach etwa fünfmal auf die Fresse bekommen, nur ein Match heimgebracht. Und das hat verschiedene Gründe gehabt. Ich werde die sonst in einem weiteren Video noch ein bisschen erklären, so ein bisschen Taktiken und so Gespässchen. Ja, Aha, das sind alles Crown-Mitglieder. Ja, voll. Aha, jetzt Im check ich den gegnerischen Was Team denkst und denn so. du? Ja, Was? jetzt check ich erst den Gag in dem Video. Aha. Ja, wir haben einfach schnell sechs in einer Lobby gehabt, dann haben wir schnell das Game gesucht und bevor das andere rein sind gekommen, haben wir schnell eingeladen. Aber einer Gut, hat wenigstens das gut gewonnen. Ich hab gemeint, die Busse. Also es hat immer das Crown-Team gewonnen. Ah, das war ja voll, da haben wir dann schön 6 gegen 6 boostet, ja. Haben wir in der privaten Lobby geboostet? Das ist noch Ah, nein, das ist eine online gute da, Idee. Mann. Das ist mit Erfahrungspunkten da, weißt Nein, ohne Scheiß. du? Ja. Wo ich meine, Ah, so wir machen haben die es schon ein paar Mal privat gespielt, aber mit der Zeit scheisst es einfach ein bisschen an, wenn du nicht leveln. Aber hier sind wir schon ein bisschen Booster. Nein, eh nicht. Ich muss werden sagen, wir ich ja habe schon sehen. lange nicht mehr so ein geiles Spiel gespielt, weil es hat keine FMG-Schwuchtel drin gehabt, es hat keine Camper-Sau drin gehabt. Und das Ja, ist aber- eigentlich nur selten, wo man so Das ist etwas auch noch, wie sie antrifft. mit dir gegamed haben. Also nein, also, ich glaube, die Jungs sind eigentlich schon so, dass sie da vertrauenswürdig nicht am Campen und Boosten sind. Ja, voll. Und sonst erfahrt man so Sachen aber schon, hä? Ja. Ja. Nein, anyway. Eben ja, also ich habe es noch lustig gefunden. Gerade auch unter dem Oh, Aspekt, dass Filme. es halt ein richtiges Game war. Ja. Aber ja, wie in jedem Weißt du, Game, wo der man unbedingt PP90 mit gewinnen. schnell für und Magazinerweiterung. Ja, kann sein, ja. Ja, halt Magazinerweiterung, sicher. Schon, hä? Nein, eh nicht. Hat sie nicht mit Magazinerweiterung zwei Streifen unten? Ah doch, Mann, die hat etwas anderes. Ah, so Rotpunkt. Oh nein. Ah. Auch nur etwas. Anyway. Ah nein, ja nein, es ist holographisch. Nein, eben, also es geht ja darum zu gewinnen und da kann man schon ein paar Mal sterben. Das wird sich auch in der Endscore bemerkbar machen. Okay. Aber ja, Gut zu wissen. Eben, gell, das habe ich auch gedacht. Jetzt noch schnell ein paar Infos an alle Zuhörer und so. Und zwar hat der Howie ja mal so ein Game-Over-Video gemacht. Jawohl. Als Erster auf dieser Welt. Also wirklich, was ganz Neues. Aber ja, was ich eigentlich sagen will, ist, dass er jetzt die Antwort hat veröffentlicht und ihr müsst noch sonst mal reinziehen. Der Link ist in der Beschreibung. Und ich kann garantieren, es ist besser als am Swiss Seas. Ist Was? meine Idee. Mein gewesen, Gott, nicht, dass ich gar nicht da, Mann. Mein Brille repräsentiert etwas ganz anderes, Mann. Schon, gell, das ist Hitmarker-Fail, oder? Eselficker. Eben, ja, genau. Aber den Also, Link stellen wir auch in die Beschreibung von ihm seinem Game Was Over. da, oh, also gut. Also gut, dann könnt ihr hier ein internes Battle veranstalten und so, wer jetzt der länger hat und so. Ja, das ist ja eh klar. Das ist ja kein Frage. Schon, aber okay, gut. Schön, Fragst mal wenn den das noch Cletus. geklärt. Frage nochmal den Cletus. Darf man da überhaupt in YouTube sagen? So. Also der haltet sich da außen vor im Fall. Aber ich weiss nicht, musst du den Eselficker echt nicht piepen. Nein, ich denke es nicht, nein. Nein, ich meine, hallo, ich weiss nicht, ob irgendjemand den Elotrix kennt oder so. Ja, der redet nicht. Der redet Der nur- nimmt auch Ja, kein gut, Blatt das sag vors ich jetzt Maul. nicht. Was, Bratwurst ins Maul? Das auch und auch aber. Wobei, wenn wir jetzt gerade bei Sachen ins Maul nehmen sind, Okay. Jetzt sind wir schon so weit. Wechseln wir schon das Thema jetzt gerade in dem Ja. Fall. Aber Soll man ja. was sagen. Ein weiterer Hinweis ist noch der Simplex. Er ist ja beim einem Team oder im Team auf der PC Crown Crew. Ja, ich weiß aber nicht, ob man das jetzt Englisch oder Deutsch soll betonen. Schweizerdeutsch. Im Gut Team. ist immer, wenn man im Team schafft. Nein, eigentlich hat er jetzt noch lange da herumschnurren. Sein Video ist richtig beeindruckend und auch das ist im Beschreibung zu finden. Okay. Er Von doch mir ein ist bisschen wieder am nichts in der Snipern. Beschreibung zu finden. Hä? Mal, dein Game overall. Aha. Ah, Und ich kann sonst auch noch ein Random-Video reinstellen in die Beschreibung und die Lebenslauf und Ja, voll. Stellenbewerbung, alles zusammen. Ja. Willst du einen Lebenslauf? Also, anyway. Gell? Also falls Anyway, ihr noch einen wie der Klitz Handlanger so schön sucht, Ja, kannst du Swiss schon mal. ist immer gerne einer, der euch zur Hand geht. Bitte da, was du immer meinst. Hört auf, da erinnere mich an das Wochenende. Bitte, Mann. Nein, von den geschwollenen Eiern, da erzählen wir jetzt nicht. Easy, Also, anyway. Oder was Aber ja, ich genau. Anyway, ist immer eine gute Anyway. Überlenkung, Umlenkung. Also, Ja, keine Ahnung, Crown Crew auf dem PC gibt es ja noch nicht so lange. Wolltest du vielleicht mal so ein bisschen erzählen, wie das gelaufen ist, Howie? Ja, also mittlerweile sind wir recht groß gewachsen. Aha. Und ja. Also Von 1,40 was reden wir Meter, jetzt? Weißt oder du, was? Und wir sind immer noch auf der Suche. Also ihr könnt euch melden. Ich kann TSIP sicher ins Video einfügen. Ja, das Ja. könnte schon sein. Ja. Ja, und es läuft gut. Schon, hä? Zocken gern. Wir sind keine Camper-Sauen. Ja, das ist schön, das ist wirklich schön. Wir gewinnen jedes Spiel, wenn ich dabei bin. Das ist nicht schlecht. Und das ist bei mir auch so. Ach, okay. Nein, wenn ich aber dabei bin, verlieren wir, ich weiß auch nicht, wieso. Das ist, weil du nicht campst. Aber gell. Das wäre eigentlich meine beste Fähigkeit. Aber dann nehme ich an, dann wird der Spoix noch was sagen. Aber gell, über PlayStation 3, Crown Crew. Ich weiss nur, dass PS3 die beste Konsole ist. Ja, natürlich. Also Es hat noch nie Moment. jemand etwas anderes behauptet. Leute, von der Grafik her muss man sagen, die X ist am besten. Nein, hör mal auf, Mann, die Vom Wii. Cheaten her auch. Ey, was läuft eigentlich mit der Wii, wenn ich mal kurz davor? Ja, eigentlich Ah, auch ja, nicht so viel. Ich meine, es hat sich nur hier der Robi gemeldet, dass er auch gerne so ein bisschen etwas machen möchte. Hätte ich meine Wii noch, meine ich sofort mit dem zocken, Mann. Nee, ich habe Ohne auch noch eine, Scheiße. aber man, zieh das mal rein. Also, Ist es ist, hure geil, Mann. ja, Also also klar. weißt du, ich meine, ich habe nichts gegen die, die auf dem Wii spielen, aber ich finde, jeder, der ein bisschen Geld hat für eine leistungsfähige Konsole, Ich mach hat den dort Robin schon ein nicht bisschen fertig, Spass. Mann. Mach den Robin nicht fertig. Nein, easy, ich respektiere das und es ist auch hure unterhaltsam, zum Teil so ein Gameplay zu sehen auf Wenn man dem Wii. sich's nicht kann leisten, soll man sich lieber eine PS3 kaufen. Oder ein PC. Aber ja, das ist Ja, das ist nur für die dicken Steireichen, Portemonnaie. die Bonzen wieder hauen. Aber ja, voll. Ja, ich schaffe auch. Aber siehst du. Nicht wie siehst. ihr. Okay. Das ist gut. Anyway, anderes Thema. Ja, das ist gut, jetzt haben wir auch schon einiges besprochen. Und es zeigt auch mal, dass wir doch eine gewisse Unterhaltung finden in diesem ganzen Projektli. Ja. Was schon noch gäbig ist. Und vor allem denke ich auch, dass doch der eine oder andere, der vorher eigentlich primär allein gespielt hat, jetzt Also, endlich auch so mal wie mit der ein paar Spoix, Teamspielern. der keine Freunde Merkst du noch, gehabt dass hat ich auf der PS3, wo sie zusammen spielen. Also, ich glaube, das ist ein Applaus wert, dass er mal Freunde gefunden Voll. hat. Und jetzt Nein, noch das ist gut. kannst du noch Stöhnen einschneiden für meine geile Stimme. Echt? Okay. Gut, bringst du daher? Ja, jeden Okay, das Tag. ist gut. Das ist gut. Jeden Tag. Gut. Aber ja. Anyway. Nein, das hat sich jetzt so ein bisschen einfach verlaufen. Du kannst ja YouPorn noch verlinken. Nein, ich denke, die meisten kennen das eh schon. Und die, die noch nicht 18 sind, die haben es auch eh auch schon gesehen. Jeder Trap in Nein. der Tube, Mann. Nein, das ist der RPG. Das ist ein Übel-Tube. Ist schon? Das ist der Sandy Ja. Rabbit Tube, Mann. Aber ja, ich finde Darf drum. nur er benutzen. Ah, so. Nein, der ist noch gerade am Rand der Legalität. Ja, aber ich will nur sagen, du verreckst schon viel in dem Gameplay. Ja, anders. Ich bin, Anders? glaube ich, wenn überhaupt, bin ich nur knapp positiv. Danke, Aber ich das finde, wird das die zeichnet Wegen auch der Rollenspiel. Spiel, hä? Ha? Das ist, wenn du nicht gegen Weihnachtsnoobs spielst. Nein, sorry, Mann. Wer hure auf Kills und Tode schaut bei einem Match, das man unbedingt gewinnen will, der ist für mich kein Teamspieler und darum bin ich dort stolz jeden Tod gestorben, den ich haben müssen. Okay. Ja, aber ich hoffe, wir gewinnen dann noch. Schau mal dort unten Ding an. Nein, ich weiss, also wir schaffen es dann auch nicht. Ja, Also, bitte, du das ist siehst. auch- Nein, Nein, es ist auch noch wichtig zu sehen, dass all die Spieler, die richtig stark sind, zwischendurch einfach ein Standard-Game haben. Ich glaube, es gibt niemanden, der immer nur 3 KD herknallt. Auch nicht der Mark of J. Mark of Gay. Nein, was? Nee, bist du behindert? Nicht? Das ist der Chef, hey. Ja, vorne ist schon ich. Das ist der Mr. Cuchos. Und da sieht man alle gefickt worden. Ihr habt ja verloren, Mann. Wieso Aber letzte ich Spieler, sag die noch verlieren, Mann? Jo, es gibt ja noch ein zweites, vielleicht morgen oder übermorgen, wenn um eins zu zeigen, wo wir Ja, jetzt habe ich gewinnen. keine Lust, zu mit euch da reden, Mann. Ja, ich. Das realisierst du früher. Ey, wir müssen uns verabschieden. Scheiße, Mann. Pur enttäuschend. Schau den Boost jetzt noch, Mann. Aber gell, irgendwie sind die Zahlen schon ein bisschen ähnlich. Aber nein, ich meine, hallo, es ist, glaube ich, kein Hunger. Ja, voll, 22 Mal der Inside. Nice round. Die anderen Ja. haben viele Assists hier geschoben. Ja, das haben wir auch gesagt, schon strange. Aber eben, scheiß auf KD. Es waren sehr interessante Games gewesen und auch wenn wir sie dann aber knapp oder ein bisschen weniger knapp nicht gewonnen haben, ist es doch unterhaltsam gewesen. Und das ist in meinen Augen eigentlich das, was am meisten Spass macht im Call Und of jetzt Duty. noch ein Applaus für 26:28 von Cletus. Danke, danke, wie Da gesagt. nennt man eindeutigen Cheat. Eben, ja, eben, da ja. wird reportet, da kann das Also, sagen. das ist gut. Gerade melden auf Scores liest jetzt Facebook nicht Live. ab. Easy, easy. Ja. Also ich meine, weißt, sobald das da etwas Vergleichbares unterwegs ist von anderen Plattformen, kann man da gerne mal ein Gespräch über das starten. Ja, du, können wir aufhören? Ich würde jetzt gerne mit meinen Crown-Member, wo andere kaputt machen. Also gut, ja voll. Dann würde ich Ah, du sagen, hast noch machen wir doch hier ein Ende und Voll. Da gehört sich, Leute. voll, schön zusammen. Ciao, Bitches. Eine freche Sau.